Ich bin jetzt gerade mal kein Gönner mehr, also sind deine Hände leer. Aber Gönner war ich immer gewesen. Also lasst uns mal kurz reden, bevor wir verwesen. Ihr habt mir alle nicht geglaubt. Letzten 30 Jahre nur Kraft geraubt und dein Haus steht in Flammen, weil sie keine Gönner waren. Aber das war ich die ganzen 30 Jahre, bis auf jetzt. Jetzt auf einmal nicht mehr. Auf einmal laufen alle ihre Probleme hinterher. Und das Problem bist du. Und diesen Menschen wollten wir nicht. Und das Problem sind alle. Und alle landen in der Falle. Mein Leben liegt in Scherben. Verdammte Scheiße, jetzt sind alle an Sterben. Die wollten doch nicht, dass ich erbe. Wäre wohl besser, dass ich sterbe. Verdammte Scheiße, ich plane jetzt den Neuanfangfrau Merkel. Und die Politiker stehen hinter mir, wie die Zeichen und Signale. Ganz simple Mathematik. Die Technik ist der Trick, der samt alle Menschen fickt. Weil ich bis auf heutigen Tag ein Gönner war und jetzt keiner mehr bin, sind die Ratten draußen an Spinnen. Sie haben mir nicht gegönnt. Sie haben mir nicht geglaubt. Nur meine Zeit geraubt. Du wolltest mein Leben beenden, also beende ich euers. Verdammte Scheiße. Wie kann man den Spieß nur umdrehen? Keiner wollte mich verstehen. Jetzt wollte mich kreuzigen, dabei bin ich einer der Besten. Ihr habt mich unterschätzt. Ich sage die Wahrheit. Sorge für Klarheit. Ihr habt mir nichts mehr zu sagen. Außer, dass ich sterben sollte. Hattet ihr sonst keine Ansagen? Und ihr Stricher seid jetzt arm dran. Was für ein Ficker, Bombenhit, wer sind die Vögel denn? Wer seid ihr kranken Penner denn? Habt mir nicht gegönnt. Jetzt werdet ihr alle zerbombt, seid alle gefickt. Das ist der Hit. Tut mir so leid für die ganzen Ruhe und Söhne. Wir drehen den Spieß mal um. Labert mal rum. Ich könnte nicht gönnen. Jetzt habt ihr verloren. Ihr könnt mal sterben für mich. Bitte betet an mich. Ich bin jetzt gerade mal kein Gönner.